Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV14. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV14 komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Motor hinweisen. Dies geschieht oft, wenn der Motor überlastet ist oder Verschmutzungen im Inneren vorhanden sind. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden kommen, die die Funktion deines Geräts beeinträchtigen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen neuen Motor für den Dyson SV14 und eventuell etwas Isolierband. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Dazu ziehst du den Stecker aus der Steckdose. Dann nimmst du den Kreuzschlitzschraubendreher und öffnest die Gehäuseschrauben auf der Rückseite des Geräts. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Jetzt kannst du die Gehäuseteile vorsichtig abnehmen. Der Motor befindet sich in der Mitte des Geräts. Um ihn zu lokalisieren, musst du eventuell einige Kabel abziehen, die an den Motor angeschlossen sind. Achte darauf, dir zu merken, wo jedes Kabel angeschlossen war. Wenn du den Motor gefunden hast, löse die Schrauben, die ihn halten. Dabei benötigst du den Torx-Schraubendreher. Übe beim Lösen der Schrauben nicht zu viel Kraft aus, um die Gehäuseteile nicht zu beschädigen. Sobald der Motor gelöst ist, ziehe ihn vorsichtig heraus. Nimm nun den neuen Motor und stecke ihn an die gleichen Stellen, wo der alte Motor war. Achte darauf, dass alle Kabel wieder korrekt angeschlossen sind. Jetzt kannst du die Schrauben wieder anziehen, um den Motor zu fixieren. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze nun das Gehäuse zurück und schraube es wieder fest. Überprüfe, ob alles richtig sitzt und ob keine Teile im Weg sind. Zum Schluss steckst du das Gerät wieder in die Steckdose und testest, ob der Motor nun ordnungsgemäß funktioniert. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, solltest du deinen Dyson SV14 regelmäßig reinigen und darauf achten, dass keine Haare oder Schmutz in den Motor eindringen. Zudem ist es hilfreich, das Gerät nicht über längere Zeiträume extrem zu belasten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.